baut sie au. Das Kränli und Rita, die schaffet genau. Der Bob und sein Team haben zusammen viel Spaß. Sie bauen und flicken, sind Spitzenklasse. Op de Bauma können wir's flicken, op de Bauma sicher klar. Die Lisette, der Piepsi, der Kevin, der Lumpen, schaffen all zusammen und manchmal stehen Gumpen. Op de Bauma können wir's flicken, op de Bauma sicher klar. Hoi Bob, was steht heute an? Also, wir müssen endlich im Kevin seine neue Garage machen. Und für das brauche ich den Mocken und das Orangeli. Und wir anderen? Uns brauchst du nicht. Heute nicht, die könnt gel machen. Ich meine natürlich blau machen. Orangeli? Mocken? Kommt! Wir gehen auf den Können Bauernhof. Sie's flicken? Sicher, klar! Tschüss, bis nachher. Oh gut, da kommt der Bob. Morgen! Hi Kevin! Hallo. Hoi Lumpe, ich glaube, der Bob geht zum Bauernhof und macht meine neue Garage fertig. Was? Oh, gut. Ah, das interessiert dich, glaub gar nicht, Ist hä? mir gescheiter da offen, Kevin. Ha, jam, jam. Keine Zeit, Lumpe, ich gehe dem Bob zuschauen. Hey, Kevin, komm zurück! Oh, ich freue mich auf meine Garage. Also, da sind wir. Mocken, holst du den Bachstein für die Wände? Bachstein? Ja, wo sind die echt? Also, ich weiß auch nicht. Der Bauer hat mir gesagt, sie seien da. Orangeli? Orangeli, hast du irgendwo Bachstein? Ich suche sie lieber selber. Meine eigene Garage, ich kann es kaum erwarten. Das wird so gemütlich, vor allem im Winter. Du kannst aber nicht die ganze Zeit in deiner Garage bleiben, Kevin. Du musst ab und zu auch ein bisschen arbeiten. Morgen, Herr Bob. Morgen, Herr Bauer. Haben Sie nicht gesagt, Bachstein seien da gekommen? Das sind sie auch. Das Dumme ist nur, ich habe sie zum alten Stall übergebracht. Oh, das macht nichts. Mocken, kannst du sie holen? Kann ich sie holen? Sicher, klar! Adi. Gut. Orangeli. Orangeli. Komm, Orangeli, du musst mit Beton mischen. Gern, Bob! Also gut. Ja, Büchli, tut mir leid, ich hätte auch so gern einen. Vielleicht könnte ich ja selber hochklettern. Oh, ich habe Hunger. Tja, das sieht gut aus. Bald ist es fertig. Oh, ich hätte so gerne einen Äpfel gehabt, so saftig und süß und. Moment mal, am Bob seine Leiter. Genau die brauche ich. Oh, gern, danke vielmals. So, und jetzt zum nächsten Blech. Was? Wo ist meine Leiter? Wo ist sie auch umgekehrt? Orangeli! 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 Oh, genau. Ich lüte der Rita an. Sie kann mir eine andere Leiter bringen und dann. Oh! Oh nein! Die sind ja gut. So ein Fest. So feine Äpfel. Hey, Lumpe, sollst du nicht arbeiten? Ich esse zum Mittag. Das glaube ich nicht. Jetzt bin ich seit Stunden da oben. Ich habe Hunger. Bob, ich bringe einen Bachstein. Was soll ich denn tun? Macke, endlich! Du musst mir helfen. Meine Leiterin ist weg. Was? Ja, ich hätte gern, dass du noch mal zu uns heimgehst und die anderen Leiter holst. Geht das? Bin schon unterwegs, der Mocker kommt. Da du, da du. sehe etwas. Und der erste Buchstaben ist es, Mocke. Mocke ist doch kein Buchstabe, oder? Kein Brisant. Der Bob kommt nicht mehr vom Dach runter, weil die Leiter fort ist. Und darum bringe ich ihm jetzt die Leiter. Mocke, pass auf! Oh, nein! Oh, je, meine. Ich hab dich gewarnt. Oh. Können wir's flicken? Sicher nicht. Was macht ihr da? Und wo ist der Bob? Oh, Rita, der Bob kommt nicht mehr vom Dach ab und jetzt habe ich den Satzleiter verbrochen und man kann sie nicht mehr flicken. Er ist schon stundenlang dort oben und Hilfe. Beruhig dich, Möckli. Wo genau ist der Bob? Auf dem Bauernhof. Los geht's. Schuba, du kommst auch mit. Gut, Rita. Können wir retten? Sicher, klar! Oh, hey. Ich glaube, ich komme da nie mehr runter. Bob! Mocke und die Rita und der Schuba. Aber, Mocke, wo ist die Leiter? Es ist eine lange Geschichte. Wir haben dafür den Schuba mitgebracht. Ich hol dich da runter, Bob. Spring in meine Schaufel. Ganz locker. Oh, Bob, pass auf. Hab keine Angst. Ich. Oh. Heb dich fest. Mach ich. Oh. Aber könnte die Leiter sein? Oh, Äpfel. So grusig, Äpfel. Oh. Moment mal. Lumpe, hast du heute Morgen von da eine Leiter mitgenommen? Also, ich habe eine Leiter ausgelehnt, weil ich han mir Äpfel pflücken. Ich han sie eben nicht verwünscht, sie sind zu weit oben Oh, gewesen. Lumpe, du hättest die Leiter nicht dürfen nehmen. Der Bob hat wegen dir den ganzen Tag müssen auf dem Dach sitzen. Entschuldigung, Bob. Ich habe sie nur ausgelehnt, Bob. Ich habe nicht gesehen, dass du dort oben bist, Bob. Wow. Bauchweh. Schön dir recht. Das kommt davon, wenn man Leiter stillt und zu viel Äpfel isst. Oh, es tut mir leid, Bob, wirklich. Oh. Ah, was soll's. Wenigstens habe ich kein Bauchweh. Also, kommt. Wir müssen da noch fertig machen. Können wir's bauen? Sicher, klar! Grüezi miteinander. Wie läuft's? Da, der Letzte. Und wir wären schon viel früher fertig geworden, wäre uns nicht eine freche Vogelscheuche in die Quere gekommen. Oh nein. Der Lump hat aber nicht wieder einen von seinen Streich gespielt. Eben leider. Aber vergessen wir's. Schau, Kevin, was sagst du dazu? Oh, ich kann's kaum glauben. Es ist super, super. Danke, Bob. Ich glaube, es gefällt ihm. Wisst ihr, was mir würde gefallen? Etwas zu essen. Ich habe Hunger. Kommt, gehen wir heim. Tschüss zusammen. Gute Nacht. Ciao. Brrr. Es ist eiskalt, Kevin. Kann ich zu dir in die Garage kommen? Klar, Lumpe. Wenn's dir nichts ausmacht, dass da auch noch ein paar andere sind. Oh nein, oh nein.